Ich mag Magdeburg, weil es einfach einzigartig ist, hier zu wohnen. Man lernt hier viele Leute kennen und kann schön shoppen hier. Ja, weil ich schon über 40 Jahre erstens hier wohne. Und Magdeburg ist hier eine schöne Stadt. Hier an der Elbe ist es schön und hier bleibe ich und hier sterbe ich. Warum? Weil wir schon lange wohnen? Weil es uns hier gefällt? Was genau? Die ganze Umgebung, grüne, freundliche Leute ganz besonders. Schöne Wohnung, mehr braucht man gar nicht. Warum Sie Magdeburg mögen? Weil es eine schöne Stadt ist. Schön grünen, nette Leute, alles schick gemacht. Ich mag Magdeburg, weil ich mich hier verliebt habe. Das ist doch schön. Das hören Sie schon, ja? Ich mag Magdeburg, weil ich bin jetzt gerade hierhergezogen und die Leute sind alle ganz cool. Und die Paten, die Menschen, meinen Stundenplan und es ist herrlich. Es ist unheimlich viel Geschichte zu machen. Ja, ich mag Magdeburg, weil ich hier wohne. Zum Beispiel. Außerdem, weil ich hier arbeite. Ja, und weil man hier auf dem Markt eine Menge Spaß haben kann von Dienstag bis Samstag. Ich mag Magdeburg, weil ich hier geboren bin und getauft bin und konfirmiert wurde. Und mir gefällt Magdeburg am besten. Heute ist das, Magdeburg. Weil wir hier in Magdeburg geboren sind. Wir sind Magdeburger.